mache jetzt einfach mal ein Video. Ich stehe jetzt ungefähr 2,5, 3 Meter von dem Ventilator entfernt. Ich nehme gleich die Hand vor die Kamera. Kein Bock, dass man meine Wohnung sieht. Aber es hat mich so genervt, dass dieses Ding Quiet heißt und beworben wird und es ist einfach nicht Quiet. Das Mikrofon zeigt jetzt hier in dem Video vom Handy natürlich nach unten. Das entspricht dann nicht der Realität von einem Ohr, was dorthin hört. Das heißt, ich nehme gleich einfach das Handy, kippe ich mit dem Mikrofon Richtung Ventilator und dann nehme ich aber die Hand vor die Kamera, weil ich keinen Bock habe, dass man meine Wohnung sieht. Und dann sage ich euch immer, wie weit ich von dem Ding entfernt steht und dann könnt ihr mal hören, wie laut das tatsächlich ist. Also das ist jetzt die 2,5 Meter. Jetzt sind wir bei 1,5 Metern. Jetzt sind wir bei 1 Meter. Und jetzt sind wir nah dran und jetzt könnt ihr mal das Klackern hören. Ich bin nicht am Luftstrom. Vielleicht hört ihr ja das kleine Klackern raus. Mich nervt's. Ja. Genau, das war jetzt die Stufe 1. Hier hinten hört man vielleicht das Klackern besser. Also ich finde, der sieht cool aus. Super schnell aufzubauen. Man muss da unten nur die Beine zusammenklicken. Es sind 2 einzelne Teile, die klickt man zusammen. Dann nimmt man da eine Schraube ab, steckt das Ding drauf, schraubt es von unten wieder zusammen und das Ding steht. Mir ist das zu laut. Und vor allem, wenn man hochgeht, ich stehe jetzt ungefähr 1,5 Meter entfernt. Der macht schon ordentlich Wind, passt. Und das Windgeräusch kann man natürlich nicht vermeiden. Irgendwann hat man immer ein Windgeräusch. Aber ihr hört es jetzt auch, wenn man von Stufe 5 wieder runter geht, wird der Motor nicht leiser. Also das Windgeräusch wird leiser, aber der Motor nicht. Hört nochmal hin. So, jetzt gehe ich 1 runter und dann hört man nur auf dem Motor. Bleibt gleich. Der geht zurück.
Bonjour, je vous présente le ventilateur de table Honeywell. Vous l'entendez actuellement fonctionner au niveau 1. Je vais le passer en niveau 2. C'est encore assez discret, mais déjà bien efficace au niveau de la ventilation. Je le passe en niveau 3. Et enfin, je le passe en niveau 4. Là, vous avez un vrai barrassage de l'air qui est indéniable. Par contre, au niveau du silence, bon, ça m'étonnerait très fortement que vous puissiez dormir en niveau 4 la nuit avec ce style de bruit en fond sonore. Cependant, avec un niveau 1, vous ne rencontrerez aucun problème. Dans une chambre de bébé, ça ne nuira pas, par exemple, à son sommeil. Il n'y a pas de bruit parasite, pas de petits bruits de plastique qui couine, qui grince, comme on peut rencontrer avec un ventilateur sur pied. Pour le mettre en mode oscillation, c'est tout simple. Une petite pression au niveau du tableau de commande. Et hop, le voici qui tourne. Donc, on ne peut pas faire plus simple au niveau des commandes. Comme vous le voyez, il est élégant, il est relativement discret. Le fait de pouvoir le poser en hauteur sans se soucier du pied et du fait qu'on peut buter dans ce pied et le faire tomber, c'est un vrai plus à mes yeux. So, just bought this, it's not turning on, you can see clearly, plug socket on, power, fan, nothing whatsoever, no matter what I press, it does not work. I've made sure that it is screwed on properly underneath, the wire is tucked into the slots that is mentioned, I've followed the instructions clearly, but it refuses to work. I've also placed batteries into the back of the remote, as you can see there,
and even when fitted properly, power does nothing, fan does nothing, it does not work.
finalement en contrôle judiciaire et non pas en détention provisoire. Cependant, c'est un contrôle judiciaire qui s'effectue sous des conditions